Johann Ernst Bach und Georg Anton Benda stehen ganz zentral für eine Musik, eine Epoche, die uns immer so ein bisschen durchgerutscht ist. Tatsächlich haben ja beide konkurriert um das Amt des Kapellmeisters des Herzogs von Sachsen-Weimar-Eisenach. Es ging letztlich auch ein bisschen darum, wer hat das bessere Konzept. Am Ende hat der Weimarer Hof sich für Johann Ernst Bach entschieden. Also ein, der ja gewissermaßen aus dem Territorium stammte, geboren in Eisenach 1722. Ich denke, sie haben eine gute Wahl daran getan und sagen wir mal so, auch Benda hätte sicherlich in diesem Job Wunderbares vollbracht. Aber er hat es ja dann dennoch getan, nur halt 50 Kilometer weiter westlich als Gotha-Kapellmeister. Und ich bin erstmal ganz dankbar, dass dieses Projekt hier jetzt so vorangebracht wird, wo einfach wirklich erlesene Künstler über den Dingen stehen, sich dieser Musik mal voll und ganz zuwenden, ohne sie als Musik zu deuten, die irgendwie nach Bach kommt und noch vor Mozart, aber irgendwie nichts Halbes und nichts Ganzes ist. Nein, es ist Musik, die total für sich steht. Uns war wichtig, die verschiedenen Genres darzustellen, die verschiedenen Gattungen, die die beiden Komponisten bedient haben. Das ist zum einen etwas, was schon lange vorher da war, nämlich die Kantate, die Kirchenkantate, so wie man sie schon kannte zur Barockzeit. Und neu ist aber die Sinfonie, die zu der Zeit aufkam, sozusagen die Vorläufer, wie man sie dann in der klassischen Sinfonie kennt. Die sind auch schon so angelegt in der Struktur, meistens 3 Sätze, schnell, langsam, schnell. Und bedienen auch diese Ornamentik des empfindsamen Stils. Und das war schon neu, das war eine neue Sache, die die Barockkomponisten vorher nicht so sehr bedient haben. Und das war doch sehr interessant, dass beide diese Gattungen geschrieben haben, Kantate und Sinfonie, und dass man das beides wunderbar gegenüberstellen kann. Man merkt, dass in dieser Musik sehr viel experimentiert wurde. Jede Note anders ist, kurz, lang, gehalten, weich, hart, gesprungen. Ich glaube, eine Besonderheit von diesem empfindsamen Stil ist, dass man längere Zeit auch im Eimaffekt bleibt. Und man hört manchmal schon klassische Ähnlichkeiten oder so Anklänge von Sinfonien in den Eingangschören auch. Und das singt sich natürlich ganz anders, wo man sich erstmal dran gewöhnen muss. Ja, die Phrasierung in den Arien ist doch eine andere Tonsprache, als man sie aus dem Hochbarock bei Johann Sebastian Bach zum Beispiel kennt. Auch instrumental, aber viel affektreicher und in der Unisono-Führung mit den Geigen ganz oft spannend zu arbeiten. Was kann man verzieren? Darf man verzieren? Sollte man es lassen? Bleibt man trocken? Und es sind ganz spannende Fragen, die sich da stellen und die wir, glaube ich, in einer sehr schönen Variante gemeistert haben. Das ist ja mit Elbgut schon unsere zweite Zusammenarbeit mit Capella Jenensis, auf die wir uns sehr gefreut haben. Und mit diesem Repertoire eröffnen wir uns auch mit Elbgut ein bisschen eine neue Zeit. Und wir sind immer sehr glücklich, wenn wir mit Capella Jenensis zusammenarbeiten können. Wir waren in den Thüringer Archiven, wo auch noch viel in den Kantoreien liegt, und wir haben dort mehrere Abschriften entdeckt
von der Kantate von Georg Anton Benda. Insgesamt 6 Abschriften, die auch nicht nur in Thüringen lagen, sondern auch in Baden-Württemberg, in Sachsen-Anhalt. Das zeigt eigentlich auch, wie verbreitet die Stücke gewesen sein müssen und dass sie offenbar beliebt waren und immer weiter gespielt wurden, auch bis weit ins 19. Jahrhundert hinein. Ja, diese Zwischenmusik zu finden, auch strichtechnisch, bogentechnisch, von den Instrumenten her, das war für uns total spannend und interessant und faszinierend und auch wirklich Neuland. Wir können heute sehr dankbar sein, dass tatsächlich damals diese, wir nennen es heute manchmal ein bisschen abschätzig, Kleinstaatlerei betrieben wurde. Einerseits verbunden mit großer Repräsentationssucht, aber eben auch mit einer Repräsentationskultur. Die Fürstentümer, die Herzogtümer da in Thüringen, so überschaubar sie auch waren, bemühten sich wirklich vorzeigbare, konkurrenzfähige Hofkapellen zu halten, auch keineswegs nur deutsche Musiker. Und das sind im Grunde genommen ja, die Geburtsstunden eigentlich all dieser Orchester, die auch heute noch existieren. Die berufen sich ja meistens auf das 18. Jahrhundert, manchmal sogar schon auf das 17. Jahrhundert. Naja, und mit den Werken, gerade auch den Instrumentalwerken von einem Georg Anton Benda oder Johann Ernst Bach, geht zumindest die Geschichte der großen, anspruchsvollen, instrumentalen Orchestermusik los. Also kurzum, Johann Ernst Bach, da gibt es echt viel interessante Musik zu entdecken. Und insofern ist es eine echte Pioniertat, was hier Capella Jenensis plus Elbgut da gemeinsam tun.